Willkommen zu Teil 25 meiner Time-Fieber-Hartmut-Serie. Ich hatte im letzten Teil noch die Verbindung nach Rösnitz fertiggestellt. Da möchte ich jetzt natürlich auch Züge einsetzen. Ich denke, da kann ich hier das Zugdepot, das ich hier habe, noch nutzen. Das sollte passen. Die Strecke ist natürlich schon elend lang. Bin ich schon fast am Überlegen, ob ich mehr Züge einsetze, aber nee, das macht insofern im Grunde ist es eine ähnliche Situation, als wir irgendwann mal hatten, vor langer Zeit mit Benjental, eine sehr lange Strecke, aber die Zielstadt ist winzig, vergleichsweise, die war ja doch eher stiefmütterlich behandelt über die ganzen Jahre. Der rote Blitz ist klar. Ich glaube, auf 51 Passagiere gehe ich dann trotzdem. Größer ist garantiert am Anfang völlig unsinnig und kleiner, naja, ich glaube, die Größe wird es irgendwann dann schon gehen. Mal schauen, ob ich die hier schon nehmen kann. Ja. Dann wird es sicherlich auch spannend. Jetzt muss er sich hier erstmal durch fummeln durch die andere Linie. Wo sind da die Züge? Ach, der kommt hier hinten. Na gut. Der muss dann mal einen Moment warten, bis der hier vorne weg ist. So, mal gucken. Königsdorf ist jetzt schon über 900 gewachsen. Ich denke, wenn die Linie hier richtig aktiv ist, dann werden wir die 1000 locker knacken. Und jetzt hechtet der sich auch noch hinterher. Na gut. So, mal sehen. Fährt der los? Kein Weg. Ah. Wo ist er denn überhaupt? Ja, warum ist er auf dieses Gleis hier gefahren? Wobei kein Weg, das wäre ja kein Problem. Da fehlt doch noch irgendwo eine Elektrifizierung. Das waren die Strecken hier am Anfang. So, die sind wir denn eigentlich durch? Er fährt schon. Okay, jetzt geht's. Na gut, die hatte ich noch vergessen. Das Gleis ist auch wichtig und der Rest auch. Gut. Wo kommt der nächste? Ja, der wird hier. Mal schauen. Blockiert ja noch das Gleis hier, bis der wegkommt, aber gut, auf der anderen Seite, der kann ja dann bis hier vorfahren. Schon gut, dass ich da hinten die Signale gesetzt habe. Jetzt wird er hier das Gleis noch ein bisschen zustellen. Mal los. Okay. Oh, und hier bauen sie schon wieder los. Was haben wir denn inzwischen hier für einen Landwert? 2,3, naja. Immerhin. Aber da geht noch was. So, der muss jetzt hier warten. Jetzt kann der andere auch, und dann gehen die Linien wieder. Die sollten sich ja dann wieder auf die passenden Abstände abgleichen, so wie die Signale und Blockstrecken da gesetzt sind, ja. Kommt das denn wieder von alleine in Ordnung? So, wenn der da oben angekommen ist, aber das passt so halbwegs. Ich weiß gar nicht, hatte ich in Rösnitz schon eigentlich die Signale gesetzt? Ja, die sind auch da.
Ja. Gut, dann warten wir doch mal hier mit ihm zusammen. Gucken wir uns so lange hier den Verkehr an. Ja, hier sind sie auch schon wieder weiter am Basteln und bauen. So, na da müssen wir noch gleich los können. Auf in den Tunnel. Ja, so bis zum Tunnel hoch und dann das erste Stück, das war alles noch mit halbwegs ordentlich Steigung. Da kam man noch nicht so auf Geschwindigkeit. Aber an sich jetzt, bis es denn da kurz vor Rösnitz wieder über den letzten Anstieg geht, sollten wir ja eigentlich 100, 110 locker schaffen. Ach, das sieht schon toll aus, so Perspektive. So, die 100 haben wir, naja gut, das geht schon. Rösnitz, das ist ja wirklich voll reingebaut hier in den Berg und die Hänge. Joa, das sieht soweit okay aus. Dann kümmere ich mich jetzt mal hier um den Nahverkehr Rösnitz, weil solange ich das nicht mache, werden nicht so viele Passagiere ankommen. Dann behalte ich mal hier noch. Lass mal die wesentlichen Straßen hier upgraden. Möchte ich auch gleich machen sollen. Schon passt es nicht. Das war zu erwarten. Okay. Tja, mal überlegen, wie ich das am besten baue in der Stadt. Mal gucken, wie sieht es denn aus. Ja, Wohngebiet, auch eher ein größeres hier im besten Teil, Westteil. Was ist hier? So. Hier sind die Freizeitgebäude. Geschäftsgebäude, naja, die Stadt ist ziemlich winzig. Also eben waren wir ja noch bei 12, aber immerhin sind jetzt schon 22 Güter. Da wird die Holzroute, die ja irgendwo hier denn die Güter für erzeugt, jetzt schon stärker angestiegen sein in die Benutzung. So, ja gut, also Verkehrskonzept für Rösnitz. Klar, Bahnhof hier, jetzt hat er den ja schon gesetzt. Naja, ich glaube, da einen großen Bahnhofsvorplatz baue ich hier nicht. Da werde ich einfach mit dem Bus hier lang fahren. Müssen wir mal hier. Kann ich denn keinen Bahnsteig und kein. Ah. Gut.
Dann ist das so. Dann kommt er eben hier hin. Dann würde ich hier nach Süden fahren. Die Jungs einsammeln. Rückweg kommen wir hier vorbei, dann mache ich dann hier einen Umsteiger. Und das mal anschauen. Ah, ist okay. Was muss ich denn hier rein? Hier an der Kreuzung brauche ich dann auch massiv umsteigen. Irgendwie ist die Stadt ganz schön verbaut. Aber zum einen hier mitten in den Bergen, die ganzen Hügel und Hänge ist halt dann doch recht schwierig. Zum anderen habe ich sie halt über sehr lange Zeit vor sich hinwachsen lassen. Das ist oft nie so gut, aber ja gut, kann man halt nicht immer wirklich ändern. Fährt hier lang, da lang, dann kommt er hier zurück. Dann muss ich auf jeden Fall hier hoch. Könnte ich natürlich diese Straße nehmen oder diese hier. So wirklich glücklich finde ich das beides nicht. Der ist hier so am Rand und hätte ich hier alle nicht. Ich glaube, hier durch die Mitte wäre schon besser, weil ich denn die hier noch ein bisschen mitkriege. Ja. Ich glaube ja. So. Denn hier oben rum, ne? Das ist aber auch nicht schön eigentlich. Also wenn ich diese Anstiege hier sehe, kriege ich wahrscheinlich hier keine Straße durch. Ja. Aber da fahre ich dann auch eher hier zurück. Die Straße brauche ich hier doch, um die Leute da besser anbinden zu können mit X. Mich stört gerade das Haus, das ist generell zu hoch. Macht er doch. Das ist ein schöner Podest. Tja, wenn ich die da habe, könnte ich ja fast hier zurückfahren, ne? Ja, irre ich jetzt hier nochmal rum. Naja, wobei mit dem Umsteiger doch, ich glaube, das macht doch Sinn. Das lasse ich so. Die Linie geht also hier lang und dann werde ich in diese Richtung fahren. Das wird ein heftiges Hin und Her. Und jetzt fahre ich hier und fahre dann auch hier zurück. Aber alles in allem passt das trotzdem so ganz gut. Da wird die Freizeit angebunden und danach sind wir wieder hier. So, dann kommen die Umsteiger. Da habe ich auch noch einen Umsteiger. Ja. So, und dann selbstverständlich eher hier. So. Ja, was habe ich denn jetzt eigentlich hier so überhaupt an Bussen? Das ist ja auch noch die Überlegung. Bus oder Straßenbahn. Ja. 15 für 36 oder eine enorme Höchstgeschwindigkeit. 15 mit 80. Das bei 36. Und hat er hier 13, 55. Auch 30. Naja, die sind ein bisschen teurer als die Straßenbahn. Andererseits, wenn wir jetzt hier direkt mal gucken und vergleichen. $27 für 12. 60, also benimmt sich, na gut, jetzt hier gehen die Passagierzahlen dann schon gewaltig auf. Ich glaube, ich versuche das da direkt mal mit Bussen. 60 und 12 für 27. Oh yeah!
eine Lok. Das ist jetzt gerade nicht so das Interessante. Ja, den gibt es noch ziemlich lang. 12, 13, die andere war 12 Passagiere für 27. Also die Straßenbahn bei 60. Das ist irgendwie fast gleich mit dem. Wenn ich den Mercedes nehme, hat ein bisschen höhere Kosten, höhere Geschwindigkeit, aber mehr Passagiere. Ich denke, wenn ich dann ein paar weniger einsetze, sollte das aufgrund der Geschwindigkeit und der Passagiere hier eigentlich ganz gut passen. Doch, ich versuche das mal. Kann ja nicht sein, dass das hier immer alles nur mit Straßenbahn funktioniert. Erstmal die Linie. Also für kleinere Städte scheint mir das durchaus sinnvoll zu sein. Ne? Mit dem Ding, mit dem Bus dann. Das Einzige, was vielleicht eklig wird, dass er irgendwie Verbindung blöd setzt. Jetzt sieht das alles noch gut aus. So, dann sollte er da hochfahren. Dann sollte er hier zurück. Ja. Alles ordentlich. Und der, ja Mensch. Also. Das ist so, wie ich mir das gedacht hatte. Viele Umsteiger, das Gebiet gut abgedeckt und mit dem schnellen Bus sollte das doch eigentlich gehen. So, okay. Das Depot machen wir mal hier unten hin. Sind 6 Stück, werde ich trotzdem was vornehmen. Hier müssen wir uns dann auch mal angucken. Der sieht ja doch ganz hübsch aus. So, was machen unsere Städte hier? Rösnitz wächst. 30%. Na, ich hoffe, die kriege ich noch kräftig hoch. Dann jetzt kratzen wir hier langsam die 1000 an. So, die Güter. Oh ja, ich muss mich um Güter kümmern. So, der Bus heizt schon ganz schön die Straßen lang. 80 km/h, naja. Naja, wie schnell der ist. War nicht sicher, ob ich die 6 brauche. Naja, schon. Fahr. So, 2 habe ich noch. Wo ist der erste? Der ist hier. Naja, wenn ich hier den Rückweg sehe, dann scheint mir das mit den 6 sogar ganz gut zu passen.
So, einen haben wir noch. Oh, schon 82% abdecken. So, der fährt jetzt hier rein, der andere kommt da an. Na, fast noch zu eng gesetzt, ne? Wenn ich das so sehe. Ah ja, gut. In etwa passt das. Der muss ja sowieso noch hier unten. Ja, der ist ja nicht direkt hinter dem. Nee, dann ist das richtig gut. So. Das ist in Ordnung. Dann schaue ich mal hier. Da dürfte sich das Holz stapeln, das habe ich ja schon gedacht. So. Ja, da kommt der an, aber die schaffen es trotzdem noch nicht. Das war ja zu erwarten, nachdem der Rösnitz voll in der Produktionslinie mit drin ist. Dann schaue ich gerade auch noch mal hier. Was hatten wir noch so? In Hausen. Ah, ne, das ist ja jetzt nicht so arg. Da ist einer weg. Werde ich auch noch mal einnehmen. Okay. Ja, da kommt der. Naja, aber der ist okay. So, das ist die Ölroute. Die scheint auch. Und versorgt Weststätten mit Gütern. Ja, der ist ja auch in Ordnung. So, und dann bin ich mir ziemlich sicher, dass ich hier Königsdorf hier einiges brauche. Das geht sogar. Holz hatte ich ja schon reingesetzt. Güter sind gerade transportiert. Und wir haben hier 150. Naja, gut. Ich glaube, ein Güterfahrzeug nehme ich noch mit rein. Im Moment wäre das noch nicht zwingend nötig gewesen, aber ich bin sicher, das geht hier gleich ab. Und dann ist das schon in Ordnung. So, was sagt denn unsere Route hier? Moment, ich habe noch gar nicht die Busse, aber das sieht doch schon hervorragend aus, was meine Züge angeht. Tottenweiß war ja die vorletzte Linie, die ist eigentlich schon am Anschlag. Da könnte es durchaus fast inzwischen schon ein Wagen mehr sein oder so, würde ich denken. Oh, und Rösnitz macht auch schon Schluss. Zeit mal. Ah ja. Noch nicht. Das ist nur in diesem Jahr. So mitten zwischen. 2,45. Die Landpreise steigen weiter. Ah, hier ist jetzt schon ganz schön was los auf dem Bahnhof. Ich bleib mal kurz hier. Was haben wir denn hier? Wobei die auch alle relativ fix abtransportiert werden. Das sind ja jetzt eben die 5 Passagierlinien.
und die 2 Straßenbahnen. Und die Kapazitäten gerade von den Straßenbahnen hatte ich ja auch noch erhöht. Da geht ganz schön was los. Ja, ich denke auch, dass der Bahnhof dann perspektivisch der sein wird, wo ich die 300 wartenden Passagiere bekommen sollte. Das muss ich mir dann nochmal überlegen. Ich denke zwar, so wie ich das jetzt alles eingestellt habe, werde ich so viele Wartende nicht haben, weil ich die einfach wartenden Passagiere ich transportiere die ja immer gleich weg. Muss ich mal gucken. Aber wenn ich da die Züge anhalte teilweise oder eben auch die Straßenbahn, würde ich fast von ausgehen, dann geht das schon Richtung 300. Aber ich werde mal jetzt dann doch erstmal noch die Rösnitz-Route ordentlich anlaufen lassen. War ja jetzt teilweise schon so um die 30 von 51 Auslastung. Aber ich denke in Kürze sollte das auch soweit sein, dann kann ich das Achievement auch in Angriff nehmen. Na gut. Das hat sich ja alles weitgehend ordentlich weiterentwickelt. Das sieht alles relativ stabil aus. Von den Gewinnen her. Neue Fahrzeuge, ja, immer so 6 bis 7 Millionen. Das haben wir Ende November. Könnte fast sein, dass wir dann bald wieder die 7 knacken. Gerade auch wegen dem ganzen Ersatz von den Straßenbahnen musste sich das teilweise natürlich auch erstmal wieder einspielen. Das Kreuz sieht ganz gut aus. In dem Teil nicht so, naja. Ding. Gut, aber hier sehen die Straßenbahnen auch alle prima, die sind alle gut im Fluss. Natürlich noch die Dinger zu verkaufen. Oh yeah! Ein neuer Wagen für die Loks. Naja, schauen wir denn auch drauf demnächst. Die 1000 habe ich hier nicht ganz geschafft. Aber das sollte wohl nicht mehr lange auf sich warten lassen. Gut, dann zunächst mal wieder vielen Dank für diese Runde. Bis zum nächsten Mal.